Gestern haben wir darüber gesprochen, wie das aussieht, wenn du in deinem Etsy-Shop Kategorien erstellst, die sich auf spezielle, ja, Saisonprodukte beziehen, Saisonartikel, die du zum Beispiel nur für Weihnachten anbietest oder für den Sommer oder für Hochzeiten oder wie auch immer. Auf jeden Fall, die würden sich dann nur auf eine spezielle Saison beziehen. Was kannst du weitermachen? Wenn du das getan hast, dann solltest du das auch zu deinem Vorteil nutzen und diese mit deinen sozialen Medien koordinieren, mit den Updates für deine sozialen Medien koordinieren. Heißt, du solltest hingehen und diese auch dort posten. Und im Idealfall postest du nicht nur einfach die Produktbilder, die du schon auf Etsy eingestellt hast, auf den verschiedenen Social Media Kanälen, sondern du gehst hin, erstellst von diesen Bildern, die du schon hast, oder auch vielleicht von Bildern, die du machst, während du deine Produkte erstellst. Das kann man immer mal eben schnell mit dem Handy machen, aber bitte nicht vergessen, dass du auch ganz viel Licht dazu gibst, weil sonst wären das vielleicht so dunkle Bilder. Daraus erstellst du auf jeden Fall Bilder für Pinterest und Facebook und Instagram und was auch immer, und die kannst du dann nutzen, um regelmäßig Updates zu posten. Damit das Ganze jetzt nicht in Stress ausartet, weil wer denkt schon jeden Tag daran, ne? Das war immer mein Problem. Ich habe einfach nicht daran gedacht. Das Ganze ist sehr viel einfacher zu managen, wenn du etwas nutzt wie Later.com. Later ist ein Tool, eine Plattform, wo du deine Bilder hochladen kannst und wo du dann sagen kannst, okay, das geht zu dem und dem Zeitpunkt auf Pinterest raus, zu dem und dem auf Instagram, Facebook oder Twitter. Also ich decke 4 Social-Media-Profile ab und ich kann das für Wochen im Voraus machen, wenn ich das möchte. Und das finde ich doch schon sehr, sehr lohnenswert, weil wenn ich das einmal gemacht habe, dann habe ich ein paar Wochen Ruhe. Also ich setze mich wirklich 2, 3 Stunden hin und mache das für 2, 3 Wochen vorab, und dann habe ich meine Ruhe, ne? Also so ein Inner Peace, ne? Also habe ich einfach meine Ruhe und kann dann sagen, okay, ich plane jetzt wieder weiter für nach den 3 Wochen. Und auf diese Weise wird mein Business immer beworben. Ich brauche mich darum nicht mehr kümmern. Ich bin immer auf allen Social Media Profilen präsent. Ich kümmere mich dann nur noch darum, wenn jemand kommentiert, dass ich da antworte oder dass ich das like oder solche Dinge. Aber das kann ich notfalls auch von meinem Handy oder eben Tablet machen. Das ist gar kein Problem. Auf jeden Fall wird so mein Aufwand im Social-Media-Bereich so viel kleiner, als wenn ich das nicht mache und mich daran erinnern muss, dass ich jeden Tag etwas posten muss, was ich dann eh nicht tue und wo ich dann wiederum ein schlechtes Gewissen habe. Also es ist eine gute Idee, das so schon mal ja vorab zu machen, vorab zu planen und dann damit viele Leute auf die eigenen Präsenzen zu kriegen und dann eben auch neue Abonnenten und hoffentlich auch Fans und Kunden zu gewinnen.